Now I will tell you what I've done for you. 50,000 tears I've cried, screaming, deceiving, and bleeding for you. And you still won't hear me. Don't want your hand this time, I'll save myself. Maybe I'll wake up for once. Not tormented daily, defeated by you. Just when I thought I'd reached the bottom, I'd die again. I'm going under, drowning in you. I'm falling forever. I've got to break through. I'm going under. Blurring and stirring the truth and the lies. Oh, I don't know what to feel. I don't know what's real and what's not. What's real and what's not. Always confusing the thoughts. Katharina, guten Morgen. Du musst mir einen Gefallen tun, einen großen Gefallen. wie immer halt. Ja, genau. Weißt du, ich brauche ein neues Kleid. Es soll einen leichten Stoff haben, sommerlich sein und edel zugleich. Vielleicht in einem Roseton oder einem leichten Grün. Wenn's nur das ist, besuch mich in den nächsten Tagen wieder. Auf Wiedersehen. Bis dann. Vater. Tochter, wie schön, dich zu sehen. Ich muss dir etwas berichten. Mein Kind, du erzählst sehr viel. Doch wäre es nicht vernünftig, einmal zu Gott zu sprechen, wie man es von einer frommen Christin erwarten solle? Vater,
du weißt, wie ich dazu stehe. Fordere es nicht von mir. Wie oft habe ich es versucht. Doch bedenke, Gott wird dir bei hoher Anerkennung Gnade schenken. Sei nicht einer dieser Ungläubigen wie dieser Exorzist, der sich gegen die Kirche stellt. Aber Vater, ich wollte dir nur sagen, Katharina, sie schneidert mir ein neues Kleid für den Besuch in London. Oh, tut sie das? Ja, tut sie. Bis heute Abend. Oh Gott, lass sie nicht im Rausch der Verschwendung sich dem Teufel ergeben. Schenke Gnade. Weißt du, Elena, ich habe gerade wenig Zeit. Ich war gerade am Recherchieren, so stört's. Ach, ich wollte auch gar nicht lange bleiben. Einfach nur mal kurz schauen, wie es dir geht. Einfach vorbeisehen. Und jetzt geh bitte. Mach's gut, ich liebe dich. Und wann soll ich denn nach London gehen? Wir wollten Ende dieses Monats fahren, zu Verwandten. Wir haben sie schon eine Ewigkeit nicht gesehen. Das Wiedersehen... Naja, Verwandte halt. Weißt du, es ist seltsam. Ich habe Staub bestellt, aber sie sind immer noch nicht da. Ich muss immer so lange warten. Warten muss man auf alles und auf nichts. Wilhelmina, das Leben besteht aufs Warten. Du bist geboren und wartest auf den Tod. Oh, was für eine stumpfsinnige Beschäftigung. Seid still, es beginnt. Und so sprach die Ziege zu Gott. Gott, gib mir Hörner, damit ich stark bin und meine Schafe verteidigen kann. Gib mir Hörner, damit ich so kraftvoll bin wie alle anderen. Zeig mir Stärke, indem du mir Hörner schenkst. Now I will tell you what I've done for you. 50,000 tears I've cried.